Wahrheit gesagt, weiter nicht. Mein Junge, jetzt wo ich weiß, dass es ein Leben für dich, bleibt die Bahn natürlich offen. Das ist mir egal, ich trinke ja nicht. Das ist auch gut so, mein Junge, glaube mir. Ich muss sagen, so gut habe ich mich schon lange nicht mehr gefühlt.